Jo Leute, was geht ab? Shop Herem ist wieder am Start. Und ja, ich habe es endlich gemacht. Ich habe jetzt bei meinem Motorrad einen neuen Lenker verbaut. Apehänger, die meisten von euch wussten ja schon, dass ich das vorhatte. Ja, also es ist ein 40er Apehänger geworden von der Firma Highway Hawk. Ja, genau, ein 40er. Hat auch so eine leichte Krümmung. Ich zeige es euch auch gleich direkt am Motorrad selbst. Umbau war relativ okay. Das ein oder andere ist halt passiert, aber das war jetzt nicht so mein Problem. Das war jetzt eher so, ja, der Vorbesitzer oder der Vorbesitzer des Vorbesitzers hatte dort ja, ein bisschen Fuba gemacht. Hatte zum Beispiel bei den Risern, wo der Lenker dann letztendlich geklemmt wird, ja, so hart reingezogen, dass der quasi mit der Schraube weiter als das eigentliche Gewinde reingeschraubt hat, quasi ein neues Gewinde geschnitten hat mit der Schraube. Also brauchte ich neue Riser. Habe ich zum Glück günstig und gut in der Facebook-Gruppe bekommen. Bin ich auch sehr dankbar darüber. Ja, dann musste ich, wie gesagt, die Riser austauschen. Dann, klar, wenn ihr einen Apehänger drauf macht, müsst ihr dann auch die Leitungen verlängern. Also das heißt, alle Kabel. Dann haben wir die Bremsleitung und auch die Kupplungsleitung. Dafür gibt es ja auch Seiten wie ProBrake etc. Da kann man sich ja dann nach Maß die Bremsleitung anfertigen lassen, auch die Kupplungsleitung. Das war auch okay. Allerdings konnte ich das auch erst machen, als ich den Lenker schon verbaut habe, weil um dann zu messen, was brauchst du dafür etc. Denn bei Leitungen, die auf Maß gemacht werden, habt ihr kein Umtauschrecht. Ja? So, deshalb muss das halt schon passen. Ja, bei der Bremsleitung habe ich dann auch festgestellt, bei der vorderen, logischerweise vorderen, dass der Vorbesitzer oder wie gesagt der Vorbesitzer des Vorbesitzers die Bremsleitung so heftig in den Bremssatteladapter reingeschraubt hat, ja, total unnötig einfach, ja, dass der eben genauso wie oben bei den Risern quasi ein neues Gewinde geschnitten hat. Ich hätte es jetzt probieren können, die neue Bremsleitung da einfach reinzuschrauben und das genauso zu machen wie er. Hätte aber sein können, dass das Ding dann nicht dicht ist. Und ja, dann müsst ihr trotzdem alles neu kaufen. Deswegen habe ich mich dann dagegen entschieden und wollte das auch richtig machen. Deshalb habe ich mir auch dann einen neuen Bremssatteladapter bestellt, der auch ein paar Tage gedauert hat, bis es gekommen ist, weil das hat halt nicht jeder Händler überall rumliegen. Und hat auch relativ viel Geld gekostet für so einen kleinen Adapter. Der hat jetzt, glaube ich, mit Versand 45 € gekostet. Also das ist wirklich schon krass. Aber gut, also wir werden jetzt nach dem Intro, zeige ich euch kurz, wie das Motorrad aussieht jetzt mit dem Lenker. Könnt ihr noch mal sehen, wie ich es gemacht habe. Ich habe das auch so gemacht, dass ich die Kabel diesmal außen verlegt habe, nicht innen verlegt, so wie es eigentlich standardmäßig ist. Ich weiß, die meisten von euch werden jetzt sagen, Alter, hast du sie noch alle, dass sowas gehört innen verlegt und so. Ja, das ist aber schon ziemlich heftig, wenn ihr die Kabel verlängern müsst, ja, und das dann noch innen verlegen müsst und so weiter. Das wird dann halt, dann ist es ein bisschen zu dick, dann passt nicht so durch den Lenker durch und so weiter. Also ja, ich wollte da einfach nicht so rumspielen und mir da so viel Nerven rauben lassen. Deswegen habe ich das von Anfang an jetzt außen verlegt. Ich finde es jetzt aber auch nicht so schlimm, ehrlich gesagt. Ich habe das gut ummantelt alles. Ja, danach, nachdem ich euch das gezeigt habe, wie das Motorrad jetzt aussieht mit diesem Lenker, werde ich nochmal mit euch kurz eine Runde fahren. Das wird dann so eine kleine Herbstrunde. Das Wetter ist jetzt nicht so toll. Es regnet aber nicht. Es ist auch nicht so kalt. Wir haben jetzt gerade 11, 12 Grad oder so. Fahren wir eine kleine Runde. Das ist dann Raw Sound. Also das heißt dann ohne Gebabbel, nur mit ja, Auspuffsound. Thema Auspuff. Habe ich auch ein bisschen was gemacht. Will jetzt nicht sagen, was genau. Sonst kommen da vielleicht die ein oder anderen Flame-Kommentare. Aber ja, ihr könnt ja mal hören. Ich finde es ganz gut. Und ja, dann sage ich schon mal, gehen wir gleich zum Motorrad. Ihr bekommt jetzt das Intro und dann geht's weiter. Ja, da steht sie jetzt nun mit dem neuen Lenker. Ist natürlich Geschmackssache. Das haben auch schon ein oder anderen geschrieben. Mach bloß kein Ape, das lässt sich total scheiße fahren. Ich bin ja bis jetzt immer Ape gefahren.
Ähm, bis auf jetzt der Lenker, dieser Dragbar, der da vorher drauf war. Ich persönlich finde Ape-Lenker sehr, sehr entspannt zu fahren. Ist für mich halt das Beste, aber das muss jeder für sich selber entscheiden. Ja, so sieht es jetzt aus von der Seite. Ich hätte es halt gern gehabt, dass die Neigung halt genauso wie die Gabel wäre. Dann kommt mir aber durch den Pullback der Lenker zu weit nach hinten, so dass ich dann halt im Hohlkreuz sitze. Ja, gefällt mir dann eher nicht so. Also dann habe ich ganz schnell Rückenschmerzen. Rein optisch, ja, hätte es mir besser gefallen, hätte er anders gestanden. Aber so ist es halt von der Ergonomie für mich am besten. Wie gesagt, ist jetzt ein 40er Lenker. Ja, also 40 cm in Höhe. Ja, wie gesagt, das muss jeder für sich selber entscheiden, wie er das so findet von der Optik her. Ne? Ja, das sind halt, wie gesagt, die neuen Riser, aber das sind die Standard-Riser, die vorher auch drauf waren. Und ja, da habe ich ja halt neue Griffe drauf gemacht. Ne? Kennt man ja auch schon, hat man schon oft genug gesehen. Genau. Und so sieht es jetzt aus. Wie ihr sehen könnt, ich habe dann jetzt hier die Kabel lang geführt, die sind auch kunststoffummantelt. Ja, und dann geht das da so runter. Das hier gefällt mir noch nicht so ganz. Ja, das könnte man vielleicht noch mal irgendwo mit fixieren. Ich habe es jetzt für den TÜV erstmal so gelassen, damit man auch sieht, wie gut das freigängig ist. Ja, so sieht das Ganze dann von vorne aus. Ja, hier genau dasselbe. Die Kabel auch kunststoffummantelt. Geht dann hier runter. Ja, und das sind halt die neuen Stahlflex-Leitungen. Das hier ist die Kupplungsleitung. Geht dann da runter und dann unter den Tank runter. Und hier ist halt die Bremsleitung. Dort. Hier ist der neue Gaszug. Ja, der muss natürlich auch verlängert werden. Ja. Und die Bremsleitung. Die geht dann hier runter. Er hat auch mehr als genug Spiel. Ja. Und das hier ist das Ding, dieser Adapter, der halt ja kaputt war. Denn der Vorbesitzer, also hier war ja schon eine Stahlflex-Bremsleitung drauf. Allerdings nicht ausreichend jetzt in dem Fall. Das hier ist normal. Das ist jetzt die Stahlflex-Bremsleitung, das ist hier der Adapter. Ja, und ihr seht hier zwischen ist ein kleines Spiel. Ja, der hat bestimmt gedacht, man muss das komplett Schraube auf Schraube setzen und hat das dementsprechend so reingeballert, dass halt ja, er ein neues Gewinde geschnitten hat. Also musste ich dieses Teil jetzt halt neu kaufen. Aber gut. Ja, wie gesagt, ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, wie ihr es so findet. Ja, ich weiß jetzt schon, dass einige schreiben werden, geht gar nicht. Aber naja, mir gefällt's. Gut, dann verabschiede ich mich schon mal von euch. Wir fahren jetzt gleich los, machen gleich eine kleine Herbstrunde. Und danke euch auf jeden Fall wieder, dass ihr dabei wart. Ich würde mich natürlich freuen, wenn ihr das nächste Mal auch wieder dabei seid. Wenn ihr es noch nicht gemacht habt, tut kostenlos den Kanal abonnieren. Daumen nach oben wäre auch richtig geil. Und ansonsten kann ich so sagen, Leute, bleibt schön gesund. Explizit bei diesem Wetter. Bis zum nächsten Mal. Shoperium ist noch nicht raus, aber nachher macht es gut.